I am reading to you Ich lese Ihnen jetzt a very challenging scripture. eine sehr herausfordernde Isaiah Schriftstelle, 58 and verse 12. Jesaja 58, Vers 12. And they that shall be of you shall build the old waste places. Und es soll durch dich wieder aufgebaut werden, was lange wüst gelegen hat. Thou shalt raise up the foundations of many generations. Und du wirst wieder aufrichten, was vor Zeiten gegründet ward. And thou shalt be called the repairer of the breach, Und du sollst heißen, der die Lücken zumauert, the restorer of paths to dwell in. und die Wege ausbessert, dass man da wohnen könne. Restorer, Der Wiederaufbauer, repairer, der Reparierer, builder. der Erbauer. You see, folks, Sehen Sie, Freunde, the immeasurable damage der unermessliche that we Schaden, have the potential to do. den wir I found myself zustande bringen können. being really harmful Ich stelle fest, dass ich Schaden gebracht to innocent people. habe, zu unschuldigen Leuten geschadet habe. And I didn't seem to feel at all that my selfishness and Und lust hatte gar nicht den Eindruck, dass meine Selbstsucht und meine Lust was making me an exploiter, mich zu einem Ausbeuter gemacht hat, exploiting the weakness of others. der die Schwächen anderer ausgebeutet hat. Now, you will find that many around us Viele in unserer are in Umgebung that same state. sind im gleichen Zustand. How to restore? Wie soll man wieder aufbauen? You know, I don't know if you have been in the hospital. Ich weiß nicht, ob Sie schon im For Krankenhaus any waren, reason, aus but why irgendeinem do you Grund. go to the Aber hospital? warum gehen Sie ins You Krankenhaus? want your health restored. Sie wollen, dass Ihre Gesundheit wiederhergestellt wird. And so you go to the hospital and the doctor Deshalb gehen says, Sie ins hey, Krankenhaus what's wrong with you? und der Arzt sagt, was ist And you das go Problem? through the symptoms. Dann werden die Symptome And it is analysiert. very important that you should speak the Es truth ist sehr wichtig, dass Sie die Wahrheit sagen and really let the doctor know what you are going through. dass Sie den Arzt wirklich wissen lassen, And was that, Sie of course, durchmachen. we all regard as being very normal. Das halten wir alle für ganz normal. We say, I Wir want sagen, to be restored to ich health. möchte die Gesundheit And wiedererlangen. whatever it takes, Egal was es braucht, I'm going to do it. das werde ich tun. But we don't desire that inward Aber wir restoration. wünschen uns nicht That seems like an diese innere Wiederherstellung. awful contradiction, an anomaly. Das scheint ein schlimmer Widerspruch zu sein, eine Anomalie. After all, I am only as strong Ich bin ja nur as the weakest link so stark wie das schwächste Glied in personality. meiner Persönlichkeit. I'm only as strong as the weakest link. Ich bin nur so stark wie das schwächste Glied. If I am given to lying, Wenn ich mich dem Lügen ergeben habe, you know, I'm going to spend a lot of time in my life defending my lies. dann muss ich viel Zeit in meinem Leben damit verbringen, meine Lügen Yes and zu no verteidigen. are very simple. Ja und Nein sind sehr einfach And they make und life sie machen very simple and das easy. Leben sehr einfach. And Jesus said, let your yes be yes and your no be no. Und Jesus sagte, euer Ja sei ein Ja und euer Nein ein Nein. And I can't imagine anybody Ich kann mir nicht jemand vorstellen living in our modern life who in unserem has modernen Leben, no such faculty to be able to say no. der nicht die Fähigkeit hat, Nein zu sagen. Oh, there are a lot of Es things gibt viele Dinge,
when you are a student or when you are a Wenn worker man Student in ist a factory oder Angestellter in einer Fabrik or when you are occupying position of oder wenn responsibility man and eine importance, verantwortliche, wichtige there are Position bekleidet. abundant opportunities for Es you gibt viele Möglichkeiten, to withstand evil. dass Sie dem Bösen widerstehen können. Now just think of this, Denken Sie daran, that the nations today are being dass rocked die Völker heute erschüttert werden immense debt. durch riesige Schulden. And some of them Und manche have no notion haben keine Ahnung, how they are going to service their wie sie debt die Schulden abbezahlen werden, or ever pay them their creditors. wie sie ihren Gläubigern They have no notion. das Geld zurückbezahlen. No, of course, the credit Sie haben cards keine Ahnung. teach us in a personal Die way. Kreditkarte lehrt uns in persönlicher Weise, Some people have already wie manche Leute maxed their cards schon ihre Karten ausgereizt and haben they have no und sie notion haben keine how Ahnung, they are ever going to pay wie sie das je zurückzahlen, what they owe. was sie schuldig sind. You know, folks, I have tried to keep Ich myself habe versucht, from being obliged to es zu all verhindern, kinds of dass ich people allen möglichen where Leuten I have to verpflichtet bin, kowtow and say, okay, okay, vor okay, denen ich mich dann niederwerfen I've muss kept und sagen, myself okay, okay, in a ich position habe mich in einer of being able to say no. Stellung bewahrt, in der ich Nein sagen kann. And one of those Und ein expedients Hilfsmittel was dazu war, that I simply did not borrow. dass ich einfach nichts geliehen habe. And when I did not Und borrow als ich nichts geliehen habe and lived und frugally sparsam gelebt habe, within my little means, innerhalb meiner Möglichkeiten, I found that I could be free. da stellte ich fest, dass ich frei sein I konnte. was obliged to Ich war nobody. niemandem verpflichtet. On the Im contrary, Gegenteil, on the other hand, auf der really, anderen Seite I felt, oh, what can I do for hatte others? ich das Gefühl, was kann ich für andere That tun? has been my concern all my Mein life. ganzes Leben lang I've spent my whole life that way. denke ich daran. So habe ich mein What shall I ganzes do? Leben Now I'm verbracht. thinking Was soll ich tun? of Burma, Jetzt denke ich an Burma, where I was briefly wo ich einmal kurz war and spoke to a big company of und zu people. vielen Leuten gesprochen habe. A very uncommon thing, Sehr really, ungewöhnlich today, because Burma heute, has become a very denn inaccessible Burma ist place, zu einem sehr unzugänglichen Land geworden. and yet Und doch the need there is so desperate. ist die Not dort so groß. Next month Nächsten Monat or in November, oder im November some of us are going down to one of the poorest countries of South America. reisen einige von uns in eines der ärmsten Their dollar, Länder in Südamerika. 200 Ihr Dollar and more of their dollars 200 und make mehr one US von dollar. ihren Dollars sind einen Their US-Dollar dollar has wert. been plummeting Ihr Dollar so deep. ist so tief gefallen. And yet that country has got Und doch diamonds gibt es in diesem Land Diamanten and an abundance of natural wealth. und einen Überfluss an natürlichem Reichtum. As a matter of fact, I have been over these years spending a lot of money Diese Jahre habe ich viel Geld giving the ausgegeben, word of God, um dort Gottes Wort zu predigen, stemming the tide of dishonesty. Ich habe mich gegen die Flut der When a man Unehrlichkeit cannot walk gestemmt, down the street wo ein Mann nicht without die Straße somebody entlang gehen pointing a kann, dagger at him ohne dass einer and demanding his wallet. ihn mit dem Dolch bedroht Well, und seine Brieftasche fordert.
We all claim that we live in a very civilized world. Wir sagen alle, dass wir in einer sehr But we zivilisierten are Welt leben, living today in a world aber wir leben heute in einer Welt, where morals have been laughed out of court. wo die sittlichen Werte verachtet werden. Why? You Warum? and I are the citizens. Sie und ich sind Bürger. You and I. Sie und ich. If we are going to fulfill the Bible, Wenn wir die Bibel erfüllen we are werden, meant to be repairers, builders, restorers. dann sollen wir Reparierer, Bauer, Wiederhersteller sein. And that's what the Lord Jesus Christ does with anybody. Und das macht der Herr Jesus bei jedem Turns Menschen. him into a restorer. Er macht aus ihm einen Now, when that Wiederhersteller. doesn't happen, of course, all Wenn of das us nicht have to passiert, make a living. Wir alle müssen ja I guess some of you are unseren very Lebensunterhalt hardworking verdienen. people. Ich nehme an, viele von Whether Ihnen you're arbeiten students schwer, or ob sie workers, Studenten sind oder Just Arbeiter. to survive today and Nur, dass hold man your heute job überlebt und seine Stelle behält. requires that you should be somebody who is very trustworthy. Dazu muss man sehr And capable. vertrauenswürdig sein und fähig Well, sein. that's how it is. So ist es. And I believe Und ich some of glaube, you dass manche von Ihnen do work very hard. All right. wirklich sehr What's schwer the end of all arbeiten. this? Und was kommt dabei heraus? Slog, all Schuften, through our lives. das ganze Leben schuften. And when the life is terminated or about to be terminated, Und wenn das Leben dann zu Ende geht, and you look back and say, hey, what did I do with my life? man zurückschaut und sagt, was habe ich mit meinem Leben You gemacht? know, sometimes I look back and Manchmal schaue ich say, how zurück little I have done. und sage, wie wenig habe ich zustande gebracht? How little good I have done. Wie wenig Gutes habe ich getan? And life has moved so fast. Das Leben ist so schnell And vergangen. let me tell you, Ich will Ihnen I sagen, didn't live in self-indulgence. ich habe kein Luxusleben I didn't geführt. live to gratify the flesh. Ich habe nicht gelebt, um mein Fleisch zu befriedigen. I didn't live to fulfill the lusts of the flesh. Ich habe nicht dazu gelebt, um die Lüste des Fleisches zu erfüllen. Because the Lord Jesus Christ transformed me. Denn der Herr Jesus Christus hat mich Just verwandelt, that point, gerade an when diesem I was Punkt, about to wo ich plunge im Begriff war, total immorality. in totale Unmoral abzugleiten. At that time, the Lord Jesus came to me. Zu diesem Zeitpunkt kam der Herr Jesus zu Now, mir. my friends, Nun, meine Freunde, I find ich stelle in fest, the 8th chapter of Luke in Lukas Kapitel 8, a situation da ist eine Situation, which in a way symbolizes die in gewisser Weise the desperation of many. die Verzweiflung vieler heute beschreibt, symbolisiert. Luke 8:41. Vers 41, Lukas 8. And behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue. Und siehe, da kam ein Mann mit Namen Jairus, der ein Vorsteher der Synagoge war, And he fell down at Jesus' feet and besought him that he would come into his house. und fiel Jesus zu Füßen und bat ihn, in sein Haus zu kommen. For he had one only daughter, about 12 years of age, and she lay a-dying. Denn er hatte eine einzige Tochter von etwa 12 Jahren, die lag in den letzten Zügen. And as he went, the people thronged him. Und als er hinging, umdrängte ihn das Volk. Now let's move down to Wir wollen weitergehen verse 50. zu Vers 50. And when Jesus heard Als aber Jesus that das hörte, his only daughter was dass dead, diese einzige Tochter tot war, but when Jesus heard it, he answered, saying, als aber Jesus das hörte, antwortete er ihm, Fear not,
Believe only, and she shall be made whole. Fürchte dich nicht, glaube nur, so wird sie gesund. And when he came into the house, he suffered no man to go in, save Peter. Als er aber in das Haus kam, ließ er niemanden mit hineingehen als Petrus And James and John, and the father and mother of the maid. und Johannes und Jakobus und den Vater und die Mutter des Kindes. Now, folks, Nun, Freunde, we see the Lord wir Jesus sehen, Christ being very selective dass der Herr Jesus of Christus, whom he was going to take with him into the house. genau ausgesucht hat, wen er mitnimmt in dieses Haus. He took the father and the mother, besides 3 of his senior disciples. Er nahm den Vater und die Mutter und 3 seiner älteren Jünger. Now the last line, what is the first line of defense? Was ist die erste Verteidigungslinie? What was the first line of defense in your Was life? war die erste You Verteidigungslinie in cried, ihrem Leben? Mama, Sie haben gerufen Mama or you cried Daddy. oder sie haben gerufen Papa. That was the first line of defense. Das war die erste Verteidigungslinie. What is the last line of defense? Was ist die letzte Verteidigungslinie? You know, folks, the last line of defense is the family. Wissen Sie, Freunde, die letzte Verteidigungslinie ist die Familie. And we have a civilization Und wir haben eine which Zivilisation, has nearly demolished the purity, die die Reinheit, the sanctity, die Heiligkeit and the dependability und die of Verlässlichkeit the family. der Familie fast ausgelöscht Parents hat. have done it. Die Eltern haben das gemacht. And society, of course, Und says, die Gesellschaft sagt, that's okay. das ist schon gut. You know, having been a tennis player, Wo ich Tennis spiele, when I see a big, wenn ich da one of the foremost tournaments, eines der besten and I Turniere find sehe that there isn't a single American left und wenn ich dann sehe, dass kein in the last einziger Amerikaner quarterfinals übrig geblieben ist im of Viertelfinale, the game, the last 8, die letzten 8, I say, how horrible. dann sage ich, wie schrecklich. Here's the Open, and Hier there's ist not dieses Turnier one American there, und kein one einziger Canadian Amerikaner, Kanadier ist da in the 4. unter den Vieren. Oh, but there's a little girl, Aber da ist ja eine junge Frau 17. mit 17. She is in the quarterfinals. Die ist im Viertelfinale. How exciting. Wie aufregend. But then, Aber dann, when she was beaten, als sie geschlagen one of wurde, the newspapers came out with the real story. da hat eine Zeitung die wirkliche Geschichte After 20 geschrieben. years of marriage, Nach 20 Jahren Ehe, the father said, I am quitting. da sagte der Vater, ich gehe jetzt. And I want to know which Und ich möchte girl wissen, in the face of welche junge Frau, such knowledge an, can acquit herself wenn sie sowas hört, and be her very best. eine gute Or Leistung which boy? bringen kann oder welcher junge Mann das kann. The last line of defense had fallen. Die letzte Verteidigungslinie war gefallen. And she did very poorly in the quarterfinals. Und sie hat im Viertelfinale eine schwache Leistung gebracht. And it is shocking, Es ist schockierend, simply shocking, einfach schockierend, that betwixt 14 dass zwischen 14 and 25, und 25 practically 1 in 4
praktisch einer von 4 are infected with horrible sexual diseases, Menschen infiziert wird mit furchtbaren which do not Geschlechtskrankheiten, lend themselves to medical treatment. die medizinisch nicht behandelt werden können. And that's the condition of this continent. Das ist der Zustand dieses Kontinents. The last line of defense has fallen. Die letzte Verteidigungslinie ist You gefallen. know, when God called Abraham, he Als said Gott to Abraham berief, that's the sagte beginning er dem of the Abraham, story of faith, das really. ist der Anfang He der said, Geschichte des I am Glaubens. your shield. Er sagte, ich bin dein Schild. Mark you. What a wonderful thing. Have you got a shield that's Wie going to keep wunderbar. Haben Sie ein you Schild, under das Sie all beschützen wird kinds of attacks? bei allen möglichen Angriffen? I am your shield. Ich bin dein Schild. And then, Und dann in a family, in einer when a Familie, father and a mother wenn ein Vater und eine Mutter cannot pray together. nicht miteinander beten können. You know, I have to deal with a lot of problems Ich relating habe to mit vielen families, Familienproblemen zu and I tun see some nervous wrecks. und ich sehe Kinder, die sind Children who einfach are total nervous wrecks. ein Nervenwrack. When a wife is fighting all the Wenn time die Frau with her husband, laufend mit ihrem Mann or vice versa. streitet oder andersherum, Well, what do you expect? was erwartet man dann In the boy or girl, or boys or girls? bei den Jungen und Mädchen? Just shattered nerves. That's all that you can expect. Kaputte Nerven, das kann man erwarten. But when there is a praying father Aber and a praying mother, wenn Vater und I Mutter remember the beten, time when I was at the university, ich erinnere mich an die Zeit, als ich an der Universität war, I had a virulent form of malaria. da hatte ich eine I was delirious. schlimme Form von Malaria. Ich war im And Delirium. my father was far Mein away, Vater war weit weg. and he came back, Er kam zurück and he asked me one question. und er stellte mir eine Frage. Is there anything between you and God? Steht etwas zwischen dir und Gott? I said, yes, Ich sagte ja. there is. I have a certain inordinate Ich affection habe eine gewisse ungeordnete Zuneigung towards a girl, zu einem Mädchen. and I keep mulling over Und it or ich- whatever. Ich denke immer wieder darüber nach. I don't want this idol, but it is there. Ich will diesen Götzen nicht, aber er ist einfach da. Well, my father said, Mein Vater sagte, take a piece of paper and Nimm- tell God that you will put this idol out. nimm ein Stück Papier und schreibe, dass du I did so. diesen Götzen wegtun And then he wirst. prayed for me. Das habe ich gemacht und dann I was healed. hat er für mich gebetet und ich war I went geheilt. back to playing hockey Ich habe wieder Hockey, and soccer and so on. Fußball gespielt, aber I was healed. ich war geheilt. You see, folks? And malaria returns periodically. Die Malaria kommt ja periodisch But I was free. immer wieder, No. aber bei mir nicht. Restorer. And here were parents Hier waren who Eltern, could join with Jesus to see the restoration of their child. die mit Jesus sehen durften, wie ihr Kind Now, folks, wiederhergestellt wurde. Nun, Freunde, is there anybody that you saw restored to life? haben Sie es erlebt, dass jemand wieder zum Leben Well, you kam? know, about 2 years ago, Vor etwa 2 in Jahren the heart clinic in Cleveland, in der Herzklinik in Cleveland. my heart actually stopped Da hat mein Herz aufgehört zu schlagen, because of excessive blood weil es
from starke Blutungen non-surgical gab areas after the operation. von Gebieten, nicht wo operiert I knew wurde, it was a very serious operation. nach der Not the Operation. very first Ich wusste, dass on es my heart. eine sehr schwere Operation war an meinem Herzen. Es war nicht die And the erste. doctors had warned Und die me Ärzte hatten mich gewarnt of all vor those eventualities and exigencies that can result. allen Eventualitäten But und I had Problemen, die gone kommen into that könnten. operation with Aber the consciousness. ich war mit dem Bewusstsein in diese Operation gegangen, Jesus is the resurrection and the life. dass Jesus die Auferstehung And I had no fear. und das Leben ist, und ich hatte keine Of Angst. course, I was under sedation at that time. Ich stand ja unter Beruhigungsmitteln, But aber I was completely restored. ich wurde ganz wiederhergestellt. Now, my dear friends, Nun, meine lieben Freunde, think of this little girl. And Jesus brought her back to life. denken Sie an dieses kleine Mädchen, und Jesus hat sie wieder ins Leben gebracht. It's amazing that in China, Es ist erstaunlich, dass in China, and of course I know that und in natürlich weiß other ich, places like India, dass in anderen Ländern wie in Indien, there are cases of people who have been es Fälle brought to gibt, life wo Menschen wieder zum Leben by prayer erweckt wurden durch in the Gebet name of Jesus. im Namen Jesu. Restoration to life from Wiederherstellung death. zum Leben aus dem Tod. Clinically dead people Klinisch tote Menschen, restored. die wurden And wiederhergestellt. so God says you're going to be a restorer, Und so sagt Gott, du wirst einer sein, not a destroyer. der wiederherstellt, und nicht einer, I der would have zerstört. left a trail of destruction behind Ich hätte einen ganzen Zug der Zerstörung hinter mir in my zurückgelassen. life. No question about it. A Keine trail Frage. of destruction. Einen ganzen Zug von Zerstörung. But you know, when God says, Wenn Gott sagt, I will make you a restorer, He will do it. ich werde dich zu einem Wiederhersteller machen, dann wird Gott es auch tun. Last of all, I want to bring you Zum Schluss to this leprosy patient betrachten wir den who Aussätzigen, came to the Lord Jesus der zum Herrn Jesus kam. in the 5th chapter of Luke In Lukas Kapitel 5, and the 12th verse. Vers 12. And it came to pass when he was in a certain city, Und es geschah, als er in einer gewissen Stadt war, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus, siehe, da war ein Mann voller Aussatz. Als der Jesus sah, fell on his face and besought him, saying, fiel er nieder auf sein Angesicht und bat ihn und sprach, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. Herr, willst du, so kannst du mich reinigen. My dear friends, Meine lieben Freunde, you might say, here Sie was sagen a man vielleicht, in desperate need. hier war ein Mann Some of you may have never seen in einer verzweifelten Notlage. Manche von Ihnen really haben vielleicht leprous person nie einen wirklichen Leprakranken with a gesehen, disfigured face mit entstelltem Gesicht, and with claw fingers. mit klauenartigen Fingern. Maybe you never saw. Vielleicht haben Sie das nie And gesehen. sores all over. Und überall wunde Stellen. Now, this man knew his need. Dieser Mann wusste um seine And Not. when he went to the Lord Jesus Christ, he said to him, Und als er zum Herrn Jesus kam, sagte er, If thou wilt, thou canst make me clean. wenn du willst, kannst du mich reinigen. You mean to say that God, the God of love, does not want to do something which is beautiful? Wollen Sie sagen, dass Gott, der Gott der Liebe, nicht etwas Schönes tun will? Something beyond any Etwas imagination, flight of imagination, viel Schöneres, als man es sich which vorstellen you are kann, capable of?
Let me tell you, that Ich will is Ihnen the sagen, Lord Jesus. das ist der Herr Jesus. That's what he does. Das macht er. Lord, if thou wilt, you can make me clean. Herr, wenn du willst, kannst du mich reinmachen. And he put forth his hand and touched him. Und er streckte die Hand aus und rührte ihn an. I will, be thou clean. Ich will, sei rein. And immediately the leprosy departed from him. Und sogleich wich der Aussatz von ihm. I did meet a leper. Mir ist ein Aussätziger begegnet, der sagte mir, der Herr Jesus hat mich angerührt. The nails which I had lost and parts of my fingers, Die Nägel, die ich verloren hatte, und Teile meiner the Finger nails grew back. sind wiedergekommen. Die Nägel sind wieder gewachsen. Yes. Ja, Restorer, Wiederhersteller, repairer, Reparierer, builder. Erbauer. And the Lord is able to do that new thing in our lives. Und der Herr ist in der Lage, dieses Neue zu schaffen in unserem Leben, That at a time when people das zu einer are Zeit, tearing their hair, wo die Leute sich die Haare saying, raufen hey, how are we going to get out of the soup und sagen, wie werden we are wir in? aus diesem Schlamassel herauskommen, in dem wir sind. And students Studenten, coming out of college die fertig sind and mit the dem College bleak future which und eine appears to be trübe Zukunft before many for a long time yet. liegt vor vielen. Looks so depressing, everything around us. Alles um uns herum erscheint so And deprimierend. yet in the midst of it, Und God doch says, sagt Gott, I am the restorer, I am the redeemer. in all diesen Dingen, ich bin der Wiederhersteller, der Erlöser. I am the one that will do a marvelous work for you. Ich bin es, der ein wunderbares Werk And folks, für dich tun wird. Freunde, you know what Jesus said? If thou wilt believe, was hat all things are possible Jesus gesagt? to him who believes. Wenn du glauben kannst, alle Dinge sind möglich dem, der da glaubt. Let us ask God, Wir wollen Gott bitten, Lord, I just want to believe you. Herr, ich will einfach nur dir I glauben. believe that Jesus died for my sin. Ich glaube, dass Jesus für meine Sünden gestorben Died ist. to take away my native negativity. Er ist gestorben, um meine angeborene Negativität And that wegzunehmen. he is going to turn me Er wird mich verändern into a restorer zu einem Erbauer, and a lifter up of others. einem, der anderen hilft. Let us bow our heads in prayer. Wir wollen uns neigen zum Gebet. Let us humbly tell God Wir wollen Gott demütig in sagen, our hearts, in unserem Herzen, Lord, I need this cleansing Herr, ich brauche diese Reinigung in your precious blood. in deinem kostbaren Blut. I need to be restored. Ich muss wiederhergestellt werden. I don't want to live my life in wishful thinking. Ich will mein Leben nicht mit Wunschdenken verbringen. I want to be real. Ich will echt sein. I want to be able to fix Ich will in der Lage sein, some of these problems that are around me. manche Probleme in meiner Umgebung zu lösen. When you fix the problem of my sinful heart, Wenn du das Problem meines sündigen I Herzen know löst, I will dann be weiß able ich, to fix the dass ich in der problems Lage of sein men. werde, die Probleme vieler anderer zu lösen. Lord, Herr, cleanse me. reinige mich. Here I am. Hier bin ich. Turn me into a person
Mache aus mir einen who Menschen, restores and repairs der wieder and aufbaut, builds the lives of der others. repariert und der das Leben anderer baut. Gracious Father, Gütiger Vater, certainly you will not turn away the prayer gewiss wirst of du one das Gebet humbling eines person, Menschen, der sich person demütigt, who humbles nicht verwerfen. herself or himself. Eines Menschen, der sich demütigt. Here we are. Hier sind wir. We need cleansing. Wir brauchen Reinigung, Like this leprous man, wie dieser aussätzige Mann. we need a total makeover, Wir brauchen eine völlige a Runderneuerung, cleansing and a restoration. eine Reinigung, eine Wiederherstellung. Lord Jesus, Herr Jesus, as for the abundant opportunities that are around us, wir haben viele to Möglichkeiten, do good in unserer Umgebung Gutes zu tun and to lift others. und anderen zu helfen. We don't want to live selfish lives. Wir wollen nicht ein selbstsüchtiges Leben führen. We have but one life, Wir haben nur ein Leben and we want to serve und wir wollen and lift and repair and build dienen and und restore. wieder aufbauen und wiederherstellen. Hear our prayer Höre unser Gebet and do this und tue es, even as it is your purpose. weil es deine Absicht Do ist, this marvelous dieses work wunderbare Werk für uns zu in tun. Jesus' name. In Jesu Namen. Amen. Amen.